السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Unter den Aufgaben der Muslimen ist dies eine große Aufgabe, dass sie dienlich sind für die Welt, dass die Welt von ihnen Wohlergehen empfängt und nicht Übel. Aber heute ist der Zustand der Welt so, dass wir sehen, dass die muslimischen Regierungen und muslimischen Gruppierungen und Organisationen in der Welt so viel Unfrieden gestiftet haben, dass die gesamte Welt Angst hat vor dem Namen des Islam und vor Muslimen. Und wenn dieser Zustand der Furcht vorherrscht, wer wird dann den Worten der Muslimen Gehör schenken oder von ihnen erwarten, dass sie etwas im Namen
des Rahmatullah Alamin, des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, solche Taten vollbracht werden von den Muslimen, von solchen Menschen. Diese Menschen haben den Namen des Islams in den Dreck und sie haben das gesegnete Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor der Welt auf eine falsche Art und Weise präsentiert. Aber als Ahmadi sollten wir nicht hoffnungslos sein, denn Zweifel und Hoffnungslosigkeit ist nicht das, womit wir diesen Dingen begegnen. Und ich sage oft den Nichtmuslimen, dass diese Taten der Muslime eigentlich ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und für die Wahrhaftigkeit des Islam sind. Denn der heilige Prophet hatte vorhergesagt, dass es eine Zeit geben wird, zu der die Muslime einen solchen Zustand haben werden. Und er sagte auch, wann dieser Zeitpunkt kommen wird. Nämlich, dass diese Zerstörung und dieser Fluch und diese Finsternisse so lange vorherrschen werden, dann wird der verheißene Messias und Imam Mahdi erscheinen, welcher die wahre Lehre und Schönheit des Islam etablieren würde und in der Welt wieder präsentieren würde. Jene Lehre, die im heiligen Koran in ihrem Ursprung vorhanden ist und deren Wort für Wort uns der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorgelebt hat, durch sein Vorbild. Und wir Ahmadis sind überzeugt davon, dass in diesem Zustand des Übels gemäß den Prophezeiungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Messias und Mahdi gekommen ist. Der Koran und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat die Zeichen bekannt gegeben für sein Kommen und diese Zeichen sind in Erfüllung gegangen. Und der Messias und Mahdi hat durch schöne Lehre des Islams, die schöne Lehre des Islams den Menschen bekannt gemacht und unser Herz damit erleuchtet. Diese schöne Lehre wird von der Jamaat Ahmadiyya befolgt. Wenn diese Dinge ihnen mitgeteilt werden, dann werden sie überzeugt, dass der Islam nicht falsch ist, aber vielmehr die Taten der Menschen sind falsch. Im Namen des Islam verbreiten sie Unfrieden in der Welt. Jeder Ahmadi muss daran denken, dass die Welt zum Guten aufzurufen und für alle Gutes zu wünschen, das ist die Pflicht eines jeden Ahmadis. Weil Allah uns die Gnade erwiesen hat, dass wir an den Messias glauben. Es ist nicht nur unsere Aufgabe, in Frieden zu leben oder etwas Schlechtes aufzugeben, Unfrieden zu meiden, sondern in der Welt Frieden herzustellen und dafür sich einzusetzen, ist unsere Aufgabe, und andere vor den schlechten Taten abzuhalten, ist unsere Aufgabe. Und die Welt zu bringen, ist unsere Aufgabe, weil diese Aufgabe zu den Aufgaben des verheißenen Messias Islam gehört. Gut, er ist geschickt worden, um Gutes entsprechend den Lehren des Islams zu tun und wieder anzufangen, wieder zu
wir ihnen den Weg zeigen wollen, der sie in die Nähe Gottes bringen will. Wir müssen auch gegenüber den Kriminellen wohlwollend sein, weil sie Diener Gottes sind, die Herren, die Schöpfung zu den Geschöpfen des Herrn gehören. Und für alle müssen wir Gutes wünschen und wollen und ihnen die Wege zeigen, wie sie das Schlechte meiden können. Wenn Gott sagt, wir sind für die Menschheit hervorgebracht worden, für das Gute der Menschheit, dann mit dem Wort Menschheit hat Gott unseren Aktionskreis sehr ausgeweitet. Also wir müssen den Menschen die Wege zeigen, wie sie Gott erreichen können. Sie ermahnen, dass sie die Wege Gottes beschreiten sollen und dass ihr Leben einmal zu Ende sein wird und sie gemäß ihren Taten belangt werden. Deshalb sollte man eine Beziehung mit Gott aufbauen, damit man ein gutes Ende hat. Aber man kann das niemandem erklären, solange wir selbst nicht auf unser Ende aufmerksam sind. Das ist eine große Aufgabe, die das ist nicht auf uns beschränkt, sondern wenn immer ein Prophet kam, er und seine Anhänger wurden verfolgt. Aber die waren für bestimmte Nationen oder Regionen, deshalb waren ihre Verfolgung auch beschränkt. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er kam, war er für die ganze Welt da. Deswegen sehen wir, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam von der ganzen Welt angefeindet wird. Und das ist auch der Aktionskreis, der Wirkungskreis vom feisten Messias al-Islam. Unter der Dienerschaft des heiligen Propheten. Deswegen wurde er auch von Anhängern aller Religionen angefeindet und das ist immer noch so und die werden das auch tun weiterhin und das wird niemals aufhören. Es gibt viele Menschen in der Welt, die die Jamaat loben für ihre Arbeit, für ihre Friedensarbeit. Aber wenn man außergewöhnliche Erfolge erzielt im Bereich der Religion, dann als Gemeinschaft würden wir auch im Westen, in den westlichen Ländern Anfeindungen befürchten. Also die sogenannten religiösen Menschen werden das auf jeden Fall uns verfolgen. Deswegen sollten wir nicht denken, dass in diesen Ländern, wo gebildete Menschen leben, dass sie unsere guten Taten mit Gutem vergelten.
Zum Beispiel, es gibt Kirchen, wo die gegen uns sind, die mögen nicht mit uns zusammenzuarbeiten oder zusammenzusitzen. Am Februar gab es eine Friedenskonferenz und die Church of England wurde dazu eingeladen, aber sie haben überhaupt nicht geantwortet. Es gibt unsere Tabligh-Mannschaften, die in verschiedene Länder gehen und die Kirchen manchmal an kleinen Orten erlauben sie, dass wir unseren Sinn oder unsere Botschaft verkünden. Aber wenn Sie sehen, dass wir immer wieder kommen und die Menschen dazu neigen, unser Wort zu hören, dann fangen sie an, uns zu verfolgen, beziehungsweise wenden sie sich gegen uns. Und es gibt atheistische Autoren, die gegen den Islam schreiben, und wenn wir darauf antworten, dann schreiben sie auch gegen uns. Und je größer die Zahl der Jamaat wird auch diese Verfolgung, diese Gegnerschaft zunehmen. Aber letztlich, Gott hat ihnen die Gewissheit gegeben. Und der weiße Messias war auch überzeugt davon, weil Gott ihn versprochen hat, dass er obsiegen wird. Und deswegen sind wir auch überzeugt, dass der weiße Messias obsiegen wird letztlich, weil Gott keine falschen Versprechen gibt. Und Gott durch sein Handeln oft bewiesen hat, dass er dem weißen Messias beisteht. Deshalb diese Versprechen irgendwie nicht zu beachten oder über Gott etwas Falsches zu denken, das ist nicht erlaubt. Und wir sind davon überzeugt, dass Allah die Gebote, die er gegeben hat, dass wir diese erfüllen müssen. Wir beachten auch dieses Gebot, Allah und der Welt Gutes wünschen und unsere Arbeit fortsetzen. Unsere Emotionen oder Gefühle für die ganze Welt müssen gut sein. Wir müssen für die ganze Welt gute Gefühle haben. Und unsere Gefühle sind gut. Aber zu Gott die Menschheit zu rufen, und das ist das Beste. Das Schlechte und Unreinheit und Befolgung des Egos und Missachtung göttlicher Gebote durch Regierungen und Medien, das hat die Welt noch nie beobachtet.
die Angriffe des Satans, die heute stattfinden, die hat es noch nie gegeben. Dass gleichzeitig von einem Ende der Welt bis zum anderen Ende innerhalb von Sekunden schmutzige Bilder, Geschichten und Stimmen verbreitet werden. Wir erheben die Stimme des Guten, aber die Mehrheit achtet nicht darauf, und wenn das Schlechte, der Ruf des Schlechten kommt, dann ist man immer aufmerksam und sofort bereit zu hören, und wenn jemand auf uns hört, dann viele von ihnen, die Mehrheit von ihnen hat ein Verhalten, wie man den Kindern gegenüber hat, mit einem Schulterklopfen, ihr tut ja was sehr Gutes, und dann werden sie gleichgültig und verwickeln oder beteiligen sich an den Dingen, die sie immer tun. Also deswegen das ist nicht der Gipfel unserer Bemühungen, dass wir wegen ein paar lobenden Worten müssen wir versuchen, darf uns nicht abhalten. Und das sollten wir so von unserem Weg beseitigen, wie ein Wind ein Strohhalm vom Weg weg, auch von der Straße wegfegt. So müssen wir diese Hindernisse beseitigen. Und jeder Ahmadi muss sein machen noch weiter mit ihren schlechten Dingen, und diese Drangsal aus allen Seiten, das uns befällt, gibt es in allen muslimischen Ländern. Es gibt Leute, die ein wenig, es gibt auch Leute, die die Wahrheit sagen und trotz der Verfolgung und Gegnerschaft die Ahmadiyyat, also den wahren Islam, akzeptieren, aber es ist eindeutig zu sehen, klar zu sehen, dass die Zahl derjenigen, die den Unfrieden stiften, Unheil stiften, groß ist. Und aus Furcht vor ihnen schweigen die Anständigen. Aber wegen dieser Verfolgung sollen wir unsere Aufgaben aufgeben, unsere Pflichten aufgeben und aufhören, den Menschen zum Guten zu rufen.
die Bücher des weißen Messias Islam gelesen, um Einwände und Kritik zu finden, aber er hat gesagt, vor allem die Gedichte des weißen Messias hat er studiert und er ihnen Gutes zukommen lassen sollen. Sie kennen die Geschichte, die zeigt, welchen Schmerz der weiße Messias empfand und was ich auch in der letzten Ansprache berichtete, obwohl die Pest als Zeichen erschienen war für seine Wahrheit, dieses Niveau hat uns der weiße Messias gezeigt. Er hat das Gute für die Welt gewollt. Gott hat alle Macht. Er kann die Menschen ohne Vernichtung retten. Deswegen müssen wir uns den weißen Messias und den heiligen Propheten Muhammad zum Vorbild nehmen und dafür beten, dass die Menschen bewahrt werden vor der Vernichtung und Hunger und für eigene Krankheit sorgen, sondern für alle Bedürftigen müssen wir uns bemühen, dass ihre Bedürfnisse erfüllt werden, befriedigt werden. Betonung liegt auf die Spiritualität, aber vor einigen Tagen ging eine Mannschaft in die Türkei und nach Libanon, um den Menschen zu helfen, den dort, und um zu untersuchen, welche Bedürfnisse sie haben. Und weil ihre Situation die Nahrung ist wenig und Bildung der Kinder leidet. Verschiedene Hilfsorganisationen versuchen, die Situation ein bisschen abzumildern. Dort hat den Einwand erhoben, die Jamaat, warum hilft die Jamaat den Europäern und warum sollte nur uns helfen? Hingewiesen, dass wir Gelder für karitative Zwecke spenden
Aber entsprechend dem Gebot Allahs, dass wir spirituelle Hilfe und materielle Hilfe ohne Unterscheidung geben. Und Gott hat im Koran gesagt, wir sollen den Hungernden speisen. Und es geht nicht darum, dass wir einen Ahmadi oder einen Nicht-Ahmadi oder einen asiatischen Hungernden speisen, sondern jeden Hungernden. Und wir haben auch die Aufgabe, die Bedürfnisse von Bedürftigen zu befriedigen und das auch ohne Unterscheidung von Rasse oder Religion oder Nation. Und einem Gläubigen zwingt es nicht zu sagen, warum der eine bekommt und der andere nicht. Dass die Pflicht ist, dass wir ohne Unterscheidung jedem helfen, jedem dienen. Und diese Charity Walks, die wir hier machen, und die fremden anderen nehmen daran teil und sie spenden auch. Also sie nehmen auch teil an unserer Spende. Deswegen, die haben auch das Recht, dass wenn sie für den Dienst an der Menschheit arbeiten, dass wir uns daran beteiligen. Wir sehen in dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass als er Prophet wurde, hat er gesagt, wenn man mich ruft, anderen zu helfen, und er hatte auf diesen Eid hingewiesen, Hilful Fuzul, den vor vielen Jahren geleistet hatte. Ist, dass sie den Weg des Herrn beschreiten. Und das ist die Art und Weise der Gemeinden, der Propheten. Sie haben immer gesagt, uns gelehrt, unser Lohn ist bei Allah. Wir verlangen keinen Lohn von euch. Also diese Antwort sollte die Antwort der Gemeinden von Propheten sein. Wenn die Propheten Gutes verteilen, Gutes tun, also wenn wir Gutes tun, dann es kann sein, dass wir dafür verfolgt werden von schlechten, übelgesinnten Menschen, und manche Menschen sehen uns wie ein Löwe auf eine Gazelle schaut. So ergeht es uns. Wenn jemand, zum Beispiel wer einen Tiger aufzieht, und wenn dieser Tiger erwachsen ist und wenn er irgendwie ausbricht, dann versucht der, den Tiger aufgezogen hat, irgendwie ihn wieder zurückzubekommen, ohne ihm zu schaden, aber der Tiger will ihn angreifen. In Pakistan wird viele Lügen zugeschrieben, viele falschen Verdächtigen.
ist, dass sie sehen, dass der Fortschritt von Ahmadiyyat ihren eigenen Interessen und Vorteilen zuwiderläuft. Und die Menschen neigen zu Ahmadiyyat und wenn sie Menschen zu uns neigen und uns zuneigen, dann werden sie ihnen gegenüber abgeneigt sein und sie werden quasi auf dem absteigenden Ast sitzen. Und je weiter die Jamaat kommt, und sie sehen, die Jamaat wird praktisch sie von ihren angestammten Plätzen vertreiben und die Länder, die unter ihrem Einfluss stehen, da gibt es Pläne oder wird es Pläne geben gegen die Jamaat, aber sie meinen, die Jamaat möchte irgendwie Regierungen und Macht an sich reißen, aber die Jamaat will nicht die Macht an sich reißen, sondern mehr als vorher Frieden und Sicherheit verbreiten. In den islamischen Ländern möchten wir dass sie an den verheißenen Messias glauben, damit ihre Probleme gelöst werden. Und auch den anderen möchten wir bewahren davor. Und der verheißene Messias hat es nie gewollt, irgendwie die Welt zu unterjochen. Und wenn unter dem Khilafat, wenn wir sagen, dass wir obsiegen, dann nicht um Macht zu ergreifen, sondern wir reden von der Herrschaft Gottes und dass die reine Lehre des heiligen Propheten Muhammad befolgt wird. Immer auf das Leben, auf die Biografie des heiligen Propheten schauen und auf die Frühgeschichte des Islams, dass der heilige Prophet Gutes wollte, seine Gefährten Gutes wollten, aber sie wurden verfolgt, sie wurden angefeindet, sie wurden mit Krieg überzogen, aber der heilige Prophet Muhammad hat immer Gutes gewünscht für die Nation, für das Volk und hat immer bemüht, dass die Menschen Gutes erhalten von ihm. Und als er kämpfen musste, dann aus Not heraus, er hat Grausamkeiten gemieden und nur um sich zu verteidigen. Und das letztliche Ziel war, Gutes zu verbreiten. Und in der Tora ist von der Verfolgung der Rede, die Juden und die Christen haben, die früheren Muslime waren untereinander Feind, aber sie waren einig gegen den heiligen Propheten Muhammad und deswegen haben die Juden in Medina dem heiligen Propheten sehr viel Leid getan, sehr viel Schmerzen, Schwierigkeiten gefügt. Wo es nötig war, zu bestrafen, hat der heilige Prophet bestraft, um das Gesetz zum Recht zu verhelfen. Aber das auch mit der Absicht, um Gutes zu bewahren, zu erhalten. Und der verheißene Messias ist geschickt worden, als diese Verfolgungen wir zu erdulden haben,
wenn wir Beit machen an der Hand des Weißen Messias, dann müssen wir auch mit Verfolgung rechnen. Und das tun wir auch. Aber trotz alledem werden wir dem Vorbild des heiligen Propheten treu bleiben und das Gute für alle wünschen. Manche werden denken, dass wir immer verfolgt werden, aber so ist es nicht. Ich hatte gesagt, es wir obsiegen letztlich und durch die Gnade Gottes wird dieses kommen und nicht durch das Verlassen auf weltliche Mittel oder auf weltliche Menschen. Wir können so nicht unsere Ziele erreichen. Wie können wir auf weltliche Menschen uns verlassen? Weil wir sind als als eine Gemeinschaft bezeichnet worden, die für das Gute zulegen. Wie ich sagte, die Gnade und die Huld Gottes wird uns letztlich zu diesem Sieg verhelfen. Und wir müssen also uns bemühen, Gottes Gnaden zu empfangen, und dafür müssen wir unsere Bemühungen auf die Spitze treiben. Unser Äußerstes geben, um dann Gottes Gnaden empfangen, nicht auf andere oder auf weltliche dürfen wir uns verlassen. Wenn wir das tun, das ist unser Untergang, das ist unser Niedergang. Die religiösen Gemeinden, göttliche Gemeinden verlassen sich nicht auf weltliche Kräfte und Mächte. Das ist die gute Botschaft, die Botschaft des Guten. Die Ahmadi aus jeder Schicht tun muss, ob jemand Arbeiter ist, Händler ist, Wissenschaftler ist, Landwirt ist, er muss mit Weisheit diese Botschaft verbreiten, damit die Welt Ahmadiyyat und den wahren Islam erkenne. Bevor die Saat der Verfolgung in den Ländern gelegt wird, wo es keine Verfolgung gibt, sollten wir uns bemühen, dort Wurzeln zu schlagen und dort die schöne Lehre des Islams sollte dort die Oberhand gewinnen. Das ist die Aufgabe der Diener des zweiten Messias. Mit Weisheit und mit Anstrengung sollten sie die Lehre des Guten in jedes Herz einprägen. Und dafür ist es nötig, dass die Dain Allah, die Rufer zu Allah, dass ihre Zahl größer wird. Möge Allah die ganze Jamaat in die Lage versetzen, darauf aufmerksam zu sein, klein und groß alle. Amen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.